Ich höre seitdem meine Nachbarn eine Katze bekommen haben, sie seht es immer, jeden Tag auf diesem Fenster und beobachtet mich. Ich bin nicht paranoid oder so, aber es geht mir langsam auf den Zeiger. Holy shit, sie hat gerade wiederum Flashbacks. Hey, pscht, pscht. Psst, hey, hey du Muschi, guck her. Oh mein Gott.